JV war die Nummer 4 der Blacklist und sein richtiger Name ist Joe Vega. Er wurde in Lakeshore geboren und wuchs dort auf. Er lebte zusammen mit seiner Tante und verbrachte viel Zeit vor der Konsole, für die seine Tante hart arbeitete, um ihm diesen kleinen Luxus zu ermöglichen. Warum er bei seiner Tante aufwuchs und was mit seinen Eltern war, ist nicht bekannt. Er fing schon früh an, selbstständig zu arbeiten und erledigte kleinere Arbeiten überall in der Nachbarschaft. Mit 17 kaufte er sich von seinem angesparten Geld sein erstes Auto und landete durch Eddie, den er schon in der Grundschule kennenlernte, bei der illegalen Rennszene. Allerdings konnte er mit seinem Wagen nicht viel reißen und fuhr deswegen nur sehr selten Rennen. Er machte seinen Schulabschluss und überlegte dann, wie es nun weitergehen soll, bis ihn Eddie besuchte, um ihn mit auf einen Trip nach Olympic City zu nehmen. Dort fuhren sie zu einer Garage und JV sah, was Eddie sich angeschafft hatte. Ein völlig umgebauter Nissan Skyline R34. Eddies Freundin Melissa war gerade dabei, den Wagen zu folieren und Eddie sagte, damit werde ich Olympic City aufmischen. JV war begeistert und fasziniert und Eddie meinte, yo JV, warum fährst du nicht ein paar Rennen? Machst etwas Geld und holst dir einen ordentlichen Wagen. JV meinte nur, er hätte mit seiner Gurke ohnehin kaum eine Chance. Daraufhin sagte Melissa, es gäbe doch morgen ein großes Rennen, wo es um Papiere geht. Mach doch dort mit. Hier, nimm meinen Wagen. JV fragte, ob sie wirklich sicher ist. Immerhin wäre ihr Wagen weg, wenn er verliert. Aber Eddie ging auch dazwischen und sagte nur, du packst das schon. Und falls du doch nicht gewinnst, haben wir ja immer noch ihr 350Z, an dem wir arbeiten. Also fuhr JV das Rennen und gewann sogar. Nun hatte er 3 hochgetunte Autos, doch nutzte er keines davon. Er verkaufte sie, um sich seinen Traumwagen zu kaufen. Eine Viper SRT 10, welche er auch gleich umbaute und ihr ein einzigartiges Design verpasste. Kurz darauf verabschiedete sich JV von Eddie und Melissa, weil er durchs Land reisen wollte, um neue Gegner zu finden. Er wurde schnell sehr bekannt und galt als einer der besten Fahrer überhaupt. Irgendwann landete er auch in Rockport, wo er dann eine lange Zeit blieb. Er landete auf der Blacklist und war nach einer Weile der Most Wanted von Rockport. Er verblieb an der Spitze, da niemand mit seinem Wagen mithalten konnte, bis eines Tages Razor mit dem M3 GTR kam. Nach einem knappen Rennen verlor JV zum ersten Mal in Rockport und war nicht mehr die Nummer 1. Auch Bull schaffte es, ihn mit seinem besonderen Mercedes zu besiegen. Ronnie ließ ebenfalls nicht lange auf sich warten und JV war zu diesem Zeitpunkt schon ziemlich demotiviert. Doch wusste er aber auch, dass diese Typen nicht ganz ohne sind und dass der M3 auch nicht wirklich Razor gehörte. Denn durch JVs Beliebtheit wusste er so einige Dinge, da er viele Kontakte hatte. JV lehnte sich also zurück und sah zu, wie sich der eigentliche M3-Besitzer die Blacklist hocharbeitete, bis er bei ihm ankam. JV beschloss, den Fahrer weiterzulassen, selbst wenn er gewinnen würde. Aber am Ende verlor er auch dieses Rennen. Er war beeindruckt vom Fahrer, sie unterhielten sich auch mal und JV erfuhr, wie Razor ihm den BMW abnahm. JV zog sich erstmal zurück, während das Finale zwischen Razor und dem anderen Fahrer im Gange war. Er verbrachte die meiste Zeit in Nachtclubs, bis eines Tages Ming und Rapstar auf ihn zukamen. Sie sprachen ihn direkt darauf an, dass sie seine Hilfe gebrauchen könnten und sie erklärten ihm, was los war. Dazu solltet ihr Mings und Rapstars Story schauen, um mehr darüber zu erfahren. Während des Gesprächs setzte sich einfach eine Frau mit an den Tisch. Es war Mia, die Frau, die dem M3-Fahrer damals geholfen hatte, sich an die Spitze der Blacklist zu arbeiten. Die Jungs waren überrascht und Rapstar ließ schnell einen Spruch. Wow, also ich sitze hier in einem Club voller hübscher Frauen, aber dass ich heute von dir abgeschleppt werde, hätte ich nicht erwartet. Mir sagte nur, beruhigt euch, ich bin nicht hier, um euch zu verhaften. Cross hat mich eingeschaltet, um euch zu helfen. Ich weiß so ziemlich alles. JV begann zu schmunzeln. Das wird ja langsam ganz schön bunt hier. Ihr wollt also einen Typ namens Caleb ausschalten, der im Auftrag von diesem Darius auf den Most Wanted angesetzt ist. Warum aber genau braucht er jetzt meine Hilfe? Ming sagte, Rapstar und mein Auto sind zwar schnell, aber der Dodge scheint ungewöhnlich viel Power zu haben und dein Wagen ist der einzige, der uns einfällt, der mit ihm mithalten könnte. Noch dazu bist du der beste Fahrer der Stadt, der noch nicht verhaftet wurde oder abgehauen ist. Mia unterbrach plötzlich. Dein Auto, Ming?
Soviel ich weiß, ist er seit einiger Zeit als gestohlen gemeldet und Cross hatte dich deswegen schon länger im Auge. Alle starrten Ming-Fragen dann, doch der meinte, das kann nicht stimmen. Er bekam genau wie Webster sein Gallardo von Websters Vater. Und Webster sagte auch, ja, das stimmt, mein Vater handelt mit exotischen Autos und mit geklauten hat er nichts am Hut, soviel ich weiß. Mia sagte, wir haben einige Daten über den Wagen und er wurde von einem reichen Kerl als gestohlen gemeldet. Und wie es der Zufall so will, scheint dieser Mann wohl der Vater von Baron zu sein, einem alten Bekannten von euch. Ming und Webster waren überrascht, aber konnten sich die Sache nicht erklären. Webster fragte, was das Ganze bedeutet. Wird sein Vater nun verhaftet? Aber Mia sagte nein. Fürs Erste ist Caleb wichtiger, aber früher oder später wird da noch Ärger auf ihn zukommen. JV sprach dazwischen, ja interessant, jetzt weiß ich wenigstens, wo das Gerücht herkommt, dass du deinen Wagen von irgendeinem superreichen Typen hast, Ming. Aber kommen wir mal zurück zu dem Thema, dass ich euch helfen soll. Was genau springt denn für mich dabei raus, wenn ich es tue? Ming erklärte ihm, dass er einen Deal mit Cross hat und dass das Kopfgeld aller Fahrer, die er ihm nennen wird, aufgehoben werden soll. JV sagt, okay, das klingt ja eigentlich ganz gut, dann könnte ich mich endlich wieder voll und ganz frei bewegen. Mia sagte, okay, wenn das soweit geklärt wäre, sollten wir den Plan besprechen und uns vorbereiten. Ich werde ein Zeitfenster öffnen, in dem die Polizei abgelenkt ist. Wenn JV Caleb irgendwie ausgebremst hat, kommen Webster und Ming ins Spiel, um ihn einzukesseln. Ihr müsst aber sehr vorsichtig sein, denn Caleb könnte bewaffnet sein. Und der Typ hat keinerlei Gewissen. Er würde ohne Rücksicht schießen. Wenn ihr ihn fahrunfähig gemacht habt, wird ein alter Kollege von mir dazustoßen, um ihn zu verhaften. Dann solltet ihr so schnell wie möglich vom Radar verschwinden. JV meinte, das klingt ja fast wie in einem Film, aber woher wissen wir, wann und wo wir Caleb finden? Mia meinte, sie hat ihre Quellen. Sie machte ein Handzeichen und 3 Männer kamen dazu. Es waren Rock, Ronnie und Bull. Und wieder waren die Jungs erstaunt. Wo kommen die denn her? Zunächst einmal hat sich Rock vorgestellt und sich erklärt. Rock war jemand, der sehr viel über die Blacklist wusste und damals bei der Rockport PD arbeitete. Genau wie Cross war er ein Sergeant, aber aufgrund bestimmter Ereignisse musste er diesen Job aufgeben und hatte von da an nur noch Informationen gesammelt, bis dann diese Situation mit dem M3-Fahrer entstand, wo er sich irgendwie dazu berufen fühlte, diesem unter die Arme zu greifen, um ihm sein M3 wieder zu beschaffen. JV ging dazwischen und sagte, das Ganze ist ja ziemlich abgefahren hier, aber mir brennt jetzt hier was auf der Zunge. Und zwar, was ist eigentlich mit euch beiden hier, Ronnie und Bull? Erstens dachte ich, ihr wurdet verhaftet. Zweitens gehört ihr doch eigentlich zu Razor. Ihr habt mir und den anderen damals Schwierigkeiten gemacht und jetzt sitzt ihr hier. Also warum genau seid ihr hier?